Wolkowysk ist eine der ältesten Städte der Republik Belarus. Die Stadt liegt am kleinen Fluss Wolkowyja. Die erste chronikalische Angabe von der Stadt stammt aus dem 10. Jahrhundert. Die Stadt wurde im Jahre 1005 gegründet. Wolkowysk ist sehr schön und hat eine interessante Geschichte. Die Stadt wurde vor vielen Jahrhunderten gegründet, wurde mehrmals zerstört und niedergebrannt. Doch wurde die Stadt wieder aufgebaut. Heutzutage leben in Wolkowysk 45.000 Einwohner. In der Stadt gibt es viele Betriebe und Fabriken. Hier gibt es 9 Schulen, 13 Kindergärten, eine Musikschule, 2 Sportschulen, 2 Fachschulen, 3 Bibliotheken, ein Kulturhaus und eine Kirche. Wolkowysk liegt im westlichen Teil Weißrusslands im Grodner Gebiet. Wir haben unsere Stadt sehr gern und laden Sie auf die Reise durch Wolkowysk ein. In Wolkowysk gibt es einige historische Denkmäler. Das älteste davon ist die katholische Kirche des heiligen Václav. Das ist das architektonische Denkmal des Spätklassizismus. Die katholische Kirche aus weißen Steinen wurde vor 200 Jahren gebaut. Jeden Tag gehen die Einwohner der Stadt zum Gottesdienst in diese Kirche. Hier können Sie den bekanntesten schwedischen Berg sehen. Eine Legende lautet, dass in diesem Ort ein Kriegsheer gefallen war. Und die Krieger trugen Erde in ihren Helmen auf seinen Grab und warfen einen hohen Hügel auf. Vom Berg aus kann man die ganze Stadt Wolkowysk sehen. Das Bagration-Museum gehört auch zu den Sehenswürdigkeiten der Stadt. Während des Krieges im Jahre 1812 befand sich hier das Stabsquartier der Befehlshaber Bagration in diesem Gebäude. Jetzt trägt das Museum seinen Namen. Vor kurzem wurde ein neuer Teil des Museums errichtet. Dieses Museumsgebäude sieht originell aus. In diesem Teil des Museums sind die Exponate des großen Vaterländischen Kriegs ausgestellt, finden die Ausstellungen der modernen Künstler statt. Zum Fest der Dschinki 2004 hat sich unsere Stadt stark verändert. Die Häuser haben sich verwandelt. Sie wurden mit roten, blauen, grünen Dächern geschmückt. Die Straßen von Wolkowysk versinken bis heute in Grün. Überall sind viele Bäume und Blumen. Jetzt sind wir auf dem Hauptplatz der Stadt. Hier können Sie die Bronzefigur des Wolfes sehen, denn der Wolf das Wahrzeichen der Stadt ist. Hier befindet sich auch ein schöner Springbrunnen, der beliebteste Treffort der Stadteinwohner. Auf dem Hauptplatz unserer Stadt finden festliche Veranstaltungen und Festspiele statt. Wolkowysk wächst von Jahr zu Jahr in die Breite und Höhe. Hier wurden 2 neue Wohnbezirke, viele moderne Hochhäuser, Einkaufszentren, Cafés gebaut. In den Straßen der Stadt kann man viele Verkehrsmittel sehen. Hier gibt es alles für das Leben der Stadtbewohner. Der Park liegt im Zentrum der Stadt. Er ist nicht groß. Hier können die Stadtbewohner ihre Freizeit interessant verbringen. Besonders attraktiv ist der Park für kleine Kinder und Jugendliche. In der Stadt gibt es einen Platz, der allen Einwohnern wertvoll ist.
Das ist das Denkmal für die Soldaten und Offiziere, die unsere Stadt im Großen Vaterländischen Krieg verteidigt haben und gefallen sind. Der Lieblingsort für die Erholung der Stadtbewohner ist ein kleiner See im Zentrum der Stadt. Der See sieht malerisch zu allen Jahreszeiten aus. Jeden Abend bummelten hier die Stadtbewohner und bewundern die Natur. Leider geht unsere Stadtrundfahrt zu Ende. Wir haben unsere Stadt gern, sind auf ihn stolz und laden Sie herzlich ein, Olkowicz zu besuchen.